Ätherisches Öl von Zirbelkiefer Zirbelkieferöl wird aus Nadeln, Blättern und grünen Sprossen des Zirbelkiefers durch Destillation mit Wasserdampf hergestellt. Der Zederduft, mit spezifischen Aromanoten und Aromanuancen, herber als der von anderen Nadelbäumen, wird seit alten Jahren ein Symbol von Reichtum, Fruchtbarkeit und Wohlstand. Der Duft des Zirbelkieferöls beruhigt, schafft gemütliche Atmosphäre, erregt das Versicherungs-, Ruhigkeits- und Zuverlässigkeitsgefühl, dabei hilft es die eigene Bedeutung und Selbstmächtigkeit zu verstehen. Zusammensetzung, Zirbelkieferöl, Zedrol, Alkohol enthaltendes Mittel, Naturkampfer, Pienen. Wirkung, verstärkt die Immunität, erhöht die physische und intellektuelle Arbeitsfähigkeit, besitzt die keimtötende, antiseptische Wirkung.